Slowenien ist durchaus bereichert mit vielen schönen Kirchen, die der Mutter Gottes Maria geweiht sind. In diesen Kirchen ist die Geschichte von Menschen eingeschrieben, die gewiss einen lebendigen Glauben hatten und die auf diesem schönen Stück Erde auf der Sonnenseite der Alpen vieles erlebt haben. Gerade hier überstanden sie die schlimmsten Proben. So wurden Slowenen von Fremden, die uns die Schönheit unserer Heimat beneideten, mehrmals dem Tode nahegebracht. Unsere Vorfahren litten vor allem in den Zeiten der Türkeneinfälle. Mehrmals waren ihnen der tiefe Glaube an Gottes Hilfe und die Obhut Marias ihr einziger Trost, Halt und Stärke gegen Verzweiflung und Resignation. Dabei waren einige Wallfahrtskirchen sehr wichtig und zu diesen gehört auch die Basilika Mutter Gottes in Petrouce, die schon immer ein Wallfahrtszentrum für das ganze Savinjatal gewesen ist und die auch heute ein Ort der Gnade ist für Wallfahrer, die Geistesfrieden und Ruhe suchen. Seitdem Dominikaner in Petrouce tätig sind, ist dieser Ort ein Mittelpunkt derjenigen christlichen Geistigkeit, die einst von dem heiligen Dominikus verbreitet wurde. Das ist nämlich die Geistigkeit, die keine Flucht vor der Welt verlangt, sondern ist ganz von echter christlichen Liebe, Güte und dem Erbarmen durchdrungen. Auch der Film, den Sie sich jetzt ansehen, sollte Ihnen helfen, Schönheit und geistige Erneuerung in diesem heiligen Ort zu erleben. Die Geschichte der Basilika in Petrouce reicht weit in die Vergangenheit zurück. Mit Sicherheit ist zu sagen, dass die erste Kirche auf dieser Stelle schon am Ende des 14. Jahrhunderts stand. Sie wurde, wie viele andere Religionseinrichtungen und Kirchen, von Grafen von Celje zur Ehre unserer lieben Frau in Petrouce oder pro remedio animorum suarum zur Hilfe ihrer Seelen erbaut. Die erste Kaplanei wurde 1442 entweder von dem Grafen von Celje oder laut dem Historiker Janko Orogen von den Grafen Urlich gegründet. Heute ist es unmöglich festzustellen, wie die erste Kirche aussah. Aus der Form der heutigen Kirche, die auf dem Fundament der ursprünglichen gotischen steht, kann man herauslesen, dass die erste Kirche ein schönes, dreischiffiges Gebäude war. Wenn man sich die anderen Kirchen anschaut, die von dem Grafen von Celje vor oder nach der Petrouce-Kirche gebaut wurden und mindestens ihren ursprünglichen gotischen Stil in Architektur, Einrichtung und Fresken erhielten, kann man sicher sein, dass die Kirche in Petrouce an nichts nachstand. An das erste gotische Gebäude erinnern die Überreste der Stützen der Halbsäulen auf der südlichen Seite, die Stützen im Presbyterium und Schalllöcher und die Steinornamente im Glockenturm. Die jetzige Barockform erhielt die Kirche im zweiten Viertel des 18. Jahrhunderts. Für diese Barockisierung sorgten die Freiherren Miglio, die Eigentümer des Schlosses in Novocelje waren, und zwar vor allem Franz Miglio, der im Jahre 1752 starb. Die Basilika wirkt sehr monumental, was besonders für die imposante Front der Kirche mit ihrem mächtigen Haupteingang und eleganten Glockenturm gilt. Die Kirche ist 37,5 Meter lang, die Vorderseite ist 19,5 Meter breit und im Hauptschiff 13 Meter hoch. Auf der rechten und linken Seite sind insgesamt 4 Kapellen eingebaut. Oberhalb der Haupteingangstür ist ein Marienmonogramm eingemeißelt. Betrachtet man die gegenwärtige helle, monumentale barocke Kirche, die aus der dreischiffigen gotischen Basilika entstand, kann man sagen, dass den Errichtern die Umformung vorzüglich gelang. Das Gebäude kann man der Architektur und Einrichtung nach den erstklassigen Kultur- und Kunstdenkmälern bzw. den schönsten Barockkirchen Sloweniens zuordnen. Der Kunsthistoriker Jože Zurk findet mit Recht, dass die Kirche einer der feinsten Denkmäler am Fluss Savinja ist und dass sie eine echte Kunstgalerie des Dorfes ist. Das Hauptschiff und die Seitenkapellen verzehren Fresken von Jakob Rollo aus dem Jahr 1875.
Auf der Decke des Hauptschiffes ist das Mariengebet dargestellt und auf den Decken von 5 Seitenkapellen gibt es Abbildungen von Ereignissen aus der Kindheit Christi. Auf der Decke der einen Seitenkapelle gibt es die Verlobung Marias zu sehen. Auf den westlichen Seiten dieser Kapellen sind oberhalb der Beichtstühle Ereignisse gemalt, die thematisch mit dem Bußsakrament und Beichtsakrament verbunden sind. Die Darstellung gegenüber dem linken Seiteneingang in die Kirche stellt Zeiten vor, in denen nicht nur Wallfahrer aus dem ganzen Savignatal, sondern auch Wallfahrer aus vielen anderen Pfarreien aus der Steiermark und aus dem Land Krain nach Petrouce kamen. Auf den Fresken machte derselbe Künstler im Jahr 1870 auch den Leidensweg Christi. Auf dem Chor ist man vor der schönen und berühmten venezianischen Orgel aus dem Jahr 1796 von Meister Calido angesprochen. Auf dem Altar in der zweiten linken Kapelle bemerkt man das Bild von den Heiligen Johannes und Paulus und oberhalb davon eins der besten malerischen Werke, nämlich das Bild der Heiligen Dreifaltigkeit aus dem Jahr 1775. Einen Schritt weiter in der dritten linken Kapelle gibt es den berühmten Pleiner Altar aus dem Jahr 1605, der älteste slowenische Holzaltar aus der Renaissance mit Bildern aus der Kindheit Christi ist. Seinerzeit war er der Mutter Gottes gewidmet, heute aber Johann Nepomuk. Die Altarstaffel und 4 Seitenbilder waren wiederentdeckt und restauriert von Victor Bauchet in 1967. In derselben Kapelle gegenüber Pleiner Altar sieht man die Erinnerungen an die traurigen Jahre des Ersten Weltkrieges, ein Denkmal an die gefallenen Soldaten. Die Altäre von Heiligen Josef in der 4. Kapelle links und des Heiligen Frank Xavers in der 4. Kapelle rechts entstanden 1855. In der 2. Kapelle rechts steht der Altar des Heiligen Florians und des Heiligen Martins, ein Werk von Josef Götzl aus dem Jahr 1802. Oberhalb des Hauptaltarbildes gibt es das Bild von Mariä Verkündigung, ein hochwertiges älteres Werk. In dieser Kapelle bemerkt man an der südlichen Wand das Grabmal von Anton Cäsar, dem Priester und Kommissar in Žálec, geboren in Gorica. Die Inschrift und das Wappen auf dem Grabstein sind leider nicht mehr erkennbar, nur das Jahr 1717 ist daraus auszulesen. In der dritten rechten Kapelle steht der Altar des Heiligen Kreuzes aus der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts. Auf den Stellen, wo sich die 4 Altäre befinden, waren wahrscheinlich Altäre von höherem Kunstwerk, vielleicht sogar von Pleiner gemalt. Auf den 2 Weihwasserbecken in der Kirche sieht man das Jahr 1655, auf dem Weihwasserbecken im Glockenturm das Jahr 1645. Die Kanzel auf der linken Seite ist von Ende des 18. Jahrhunderts. Gegenüber der Kanzel hängt ein großes, künstlerisch wertvolles Bild, ein Geschenk der ehemaligen Besitzerin des Salog-Schlosses an die Kirche. Das Bild stellt Maria mit dem Kind, Johannes den Täufer und Engel vor, höchstwahrscheinlich ein Werk eines Künstlers der bekannten italienischen Schule von Meister Andrea del Sarto. Fachleute glauben, dass man auf dem Bild den Einfluss von 4 großen florentinischen Renaissance-Künstlern sieht: Leonardo da Vinci, Fra Bartolomea, Raffaello Santi und Michelangelo. Der schönste und wahrscheinlich der älteste Teil der Basilika ist das Presbyterium. In der Gruft unter dem Pflaster des neuen Altars ruhen die Wohltäter der Basilika, unter anderem die Freiherren Miglio aus Novocelje, deren Grabsteine an die Wand beim Hauptaltar eingebaut sind. In dieser Gruft ruht auch die Tochter des späteren Eigentümers vom Schloss Novocelje, die Dichterin und Mitarbeiterin von den Zeitungen Selske Novine und Slovenia, Fanny Hausmann. In sehr lebhaften Farben scheint über uns die Freske von Anton Lerchinger aus dem Jahr 1760, erneuert 1971. Die Freske bedeckt die ganze Decke vom Presbyterium und enthält das Bild von Maria Himmelfahrt, 4 Evangelisten und Kirchenväter. Derselbe Künstler malte wahrscheinlich auch die Bilder von Heiligen Vincent Ferrer und Heiligen Franz Xaver auf den Wänden des Presbyteriums.
Endlich ist vor uns auf einem sehr schönen barocken Holzaltar aus dem 18. Jahrhundert inmitten der Eltern des heiligen Joachims und der heiligen Anna, umgeben mit Engeln und Strahlen, die von Gott, unserem Vater, oberhalb des Altars kommen, das Gnadenbild von unserer lieben Frau in Petroce. Es wird behauptet, dass die Marienstatue ein Werk von Wittkönig ist. Er ist auch der Künstler von den Petroce-Kreuzen, von 3 Steinplastiken, die außerhalb der Kirche stehen. Das Bild der Mutter Gottes stellt den größten Schatz der Basilika vor. Es gibt ihr Inhalt und Leben und lädt schon seit Jahrhunderten Wallfahrer von nah und fern ein. Die Maria-Statue fällt aus, vor allem wenn man sie von der Sakristeitür auf der rechten Seite betrachtet. Die Statue fast in der Lebensgröße stellt lachende und gekrönte Mutter Gottes mit dem Kind Jesus in der linken Hand und mit dem Zepter in der rechten Hand. Aller Wahrscheinlichkeit nach war Maria-Statue ursprünglich ohne Kronen, die beiden Köpfe umkreisten Kränze mit 12 Sternen, was dem Bildnis eine besondere Sanftheit und Schönheit gab. Es klingt nicht übertrieben, wenn man sagt, dass es weit und breit kein Maria-Bildnis mit solcher Sanftheit gibt, die unsere liebe Frau ausstrahlt. Auf dem gebeugten Finger der rechten Hand trägt sie einen Ring mit einem Edelstein. Der Legende nach war der Ring ein Geschenk an Maria von Franz Miglio aus Novocelje, als er sich entschloss, dass er nie heiraten würde. Maria hat dann den Finger gebeugt als Zeichen der Aufnahme seines Gelübdes. Die Basilika in Petroce ist nicht nur ein sehr schönes und wertvolles Kunstwerk, sie ist wichtig auch als eine Wallfahrtskirche. Die Pilger werden schon seit Jahrhunderten durch den Glauben an die Macht des Bittgebets zu Maria eingeladen. Das Dankbuch und Dankbilder hinter dem großen Altar bezeugen, dass viele Menschen Zuflucht bei Maria aus Petroce als Fürbitterin in Not fanden. Maria war und ist noch immer für Wallfahrer Gesundheit der Kranken, Hilfe der Christen, Trösterin der Betrübten und Zuflucht der Sünder. Auf den Dankbildern kann man lesen, dass Mutter Gottes aus Petroce zahlreiche Bitten erhörte und dass mancher in ihrem Heiligtum bzw. mit ihrer Hilfe wieder Gott und Seelenruhe fand. Die Kirche in Petroce ist als ein Wallfahrtszentrum besucht, besonders in Sommermonaten, sonntags und an Marienfesttagen. Pilger individuell und in Gruppen kommen aus dem ganzen Savignatal, dem Savatal, von Prekmurje, von Kärnten und auch von anderswo. In manchen Vereinen werden jährlich Wallfahrten nach Petroce organisiert. Der Heilige Stuhl verlieh der Kirche in Petroce die Gnade, dass manche Beichtväter, die in der Kirche Beichte abnehmen, Sondervollmacht dabei haben. 1984 erteilt Papst Johannes Paul II. Der Kirche den Titel Basilika, was auch die Steintafel mit päpstlichen Wappen auf der linken Seite des Presbyteriums beweist. Das Heiligtum verwalten seit 1965 slowenische Dominikaner, die ihren Sitz in Žalec haben. Dieser Orden entstand am Anfang des 13. Jahrhunderts nach der göttlichen Inspiration von heiligen Dominikus aus Spanien. Er schickte 1217 die ersten Brüder Prediger an berühmte Universitäten in Paris, Oxford, Bologna und Madrid. 1220 gab es die erste Generalversammlung des Ordens in Bologna, wo die ersten Ordensregeln gefasst wurden. Auf den slowenischen Boden kamen die Dominikaner schon 1230 und zwar nach Ptuj. Das zweite Dominikanerkloster wurde 1451 in Novi Kloster bei Pausela gegründet. Der Predigerorden hatte noch 2 weitere Kloster in Halose bei Sveta Trojica und in Koper. Die kirchlichen Reformen des Kaisers Josef II. In Jahren zwischen 1782 und 1787 haben unter anderem alle dominikanische Kloster auf dem slowenischen Boden aufgelöst. 1965 kehrten Dominikaner nach Slowenien zurück.
In Žálec verwalteten sie die Pfarrei mit der Filialkirche Mutter Gottes in Petrovce, wo sie später ihr eigenes Ordenshaus bauten. So leben heute 3 slowenische dominikanische Priester in 2 selbstständigen Ordensgemeinschaften in Žálec und in Petrovce. In Jahren 2005 und 2006 erneuerte die Petrovce Pfarrei die Mesnerei, die in einem sehr schlechten Zustand nach dem Gesetz der Denationalisierung an die Kirche zurückgegeben war. Die Mesnerei wurde in Dominico Dom, Haus der Dominikaner, umbenannt, dessen Räume im Erdgeschoss für alle Generationen, Kinder, Jugendliche, Erwachsene und Ältere bestimmt sind. Die Erneuerung wurde am Fest Maria Geburt am 8. September 2006 vom Ehrengast der Pfarrei, dem slowenischen Metropolit und Bischof von Ljubljana Alojz Uran, gesegnet. Dominikaner schätzen bei den Mitmenschen jeden Funken des Glaubens und wollen helfen, dass jeder Funke aufglüht. Wir glauben, dass Gott seine Wurzeln im Menschen oft langsam, doch beharrlich wachsen lässt. Dieser Glaube führt uns bei Verleihung der Sakramente, Verkündigung des Gottesreiches, Katechese und beim persönlichen Kontakt mit Pfarrkindern. Unser Orden wirkt auch auf dem Gebiet des Verlagswesens. Wir gründeten den Verlag Znamenje, Anzeichen, der gleichnamige Zeitschrift für theologische, philosophische, soziologische und kulturelle Fragen ausgibt. Die Schöpfer dieser Zeitschrift setzen uns für das Modernisieren der Kirche und ihrer Mission in Slowenien ein. Wir verfolgen die Geschehen, die wichtig für einen Dialog zwischen Gläubigen und Ungläubigen bzw. zwischen der Kirche und modernen Welt. Wir möchten, dass der moderne Mensch, der oft ratlos und belastet ist, in der Kirche frohe und befreiende Botschaft findet. Die Türen der Kirche und unserer Ordenshäusern sind gastfreundlich und breit geöffnet für jeden Einzelnen. Alle unsere Tätigkeiten sind auf den Glauben gerichtet, dass wir nur die Sämänner sind, wodurch Gott das Wachstum gibt.